Den haben wir auseinandergenommen, den haben wir auseinandergenommen. Speichern. Ab und zu stößt man mal auf einen Ort wie diesen und dann erinnert man sich daran, dass die Welt noch immer schön sein kann. Schön sein kann. Preston, da muss ich dir jetzt sogar einmal recht geben. Wir sind mittlerweile schon von so viel Scheiße umgeben, dass wir oft einmal die schönen Dinge des Lebens ja gar nicht mehr sehen. Warte mal. Wir brauchen unbedingt Munition für die Waffen. Wir werden müssen in Richtung Nuka-World reisen und wieder ein bissel eine holen. Geräusch gefunden. Ich glaube, ich hab hier drüben was. Das wär's. Weil wie du siehst, die Waffen is nämlich überhaupt net überdrüber. So. Verdammte Scheiße. Die Leute hatten keine Chance. Nö. Muss er leider recht geben, Preston. Das ging hoffentlich schnell. Aber so wie ich die Supermutanten einschätze, haben sie es schnell gemacht. Auf ihre eigene Art und Weise halt. So. So. Farb. Schmutziges Wasser, Cola. Da is ein bissel was herinnen. Is das da vorne eine Siedlung? Ich möcht aber zuerst da in die Richtung. Bewegung in Umgebung entdeckt. Möglicherweise getarnter Warte, draußen ist was. Jetzt bin ich hier. Ja, jetzt bin ich hier. Menschenartig. Wie weit bin ich? Müssen wir da mit der Waffe verfahren. Bin froh, dass es vorbei ist. Ja, ja. Vielleicht können wir die Roboter noch ausschlachten. Wow, seit wann bist denn du so geil drauf? Preston. Ich bin entzückt. Beziehungsweise shocking. Welchen willst du? Dieser da. Wir haben Gesellschaft. Jo. Ich wusste es. Sehr gut. So, jetzt können wir uns die Legendäre suchen. Machen wir uns auf den Weg. Noch nicht ganz, Preston, noch nicht ganz. Der muss auf jeden Fall weg. Warte, da draußen ist was. Boah, is des schnell. Sehr brav. So, jetzt müssen wir uns die Legendäre suchen. Wo? Die is ungefähr. Ja. Wo is diese legendäre Fliege? Die muss da irgendwo runnerkommen sein. Geil. Das schreit nach Fahrhaber. Flatsch. Na toll. Na, da hat der Supermutant aber gegen en Yao Guai aa keine Meter gehabt, ha? Ah, da is des. Oh. Mischen wir uns ein bissel ein. Sicher. Schalten wir sie aus. Ja, was, wie soll's mir gehen, du Depp? Ah, diese Geschmiedeten, ich hasse sie. Alter! Das ist denen aber wurscht, Preston. Jetzt legt der Trottel wieder hin, ich krieg gleich en Anfall. Das gibt's ja net. Ah, ich glaub, das ist en Karawan. Alter! Bitte triff, Mädel, danke. Bevor ich jetzt en Blutrausch krieg. Alter! Ah! Du bist tot. Hoppala, falsche Richtung. Oh! Lass Folgendes machen. Da schnell so halbwegs wie's geht Loot einsammeln. Und gleich mal mit de Bastarde Programm. Dann gleich mal mit de Bastarde da Programm fahren. Dir sag ich's. Sauguss. Ach du Scheiße. Scheiße. Die macht ja gar keinen Schaden. Du versteckst dich vor mir, du bist tot. Na, ich bin gefangen. Bin gefangen, ich bin hin. Alter, was mach ich? Alter, was ist denn da heut los, bitte? Na! Ich hasse die Geschmiedeten, ich hasse sie! Ich hab jetzt e Idee. Ma wurscht, ich hau mir jetzt so viel Drogen eini. Wart einmal. Ich kann das den ganzen Tag lang machen. Au! Du bist tot! Hast du gehört? Trottel, Alter! Kommt schon! War das etwa alles? Ich drah gleich durch, ich drah gleich en Film, Alter. keine anderen Alternativen. Net gut. Da ist nichts mehr. Ist nicht mein erstes Feuergefecht, du Penner! Siehst du was? Ich hätt sollen mit einer Power-Rüstung da einlaufen. Sieh dir das alles nur an. Ja, Preston, sowas nennt man ein Stahlwerk. Speichern. Den ganzen Aufwand hoffentlich wert. Nö. Ist es nicht. Komm schon, Kleine! Nehmen wir mit, weil er blau ist. So. Warte mal. Preston hat leider keine Zeit zum Warten. Cool. Hey, sieh dir das mal an. Was, die Schaufel? Okay, danke. Da ist wohl doch nichts. Zielen, du Anfänger. So, jetzt gehen wir da weiter. Toll. Nichts mehr zu sehen von ihnen. Ich bin eh noch da. Aber du siehst mich leider net. So ein Trottel. Scheiße, was war das? War gscheiter gewen, ich hätt mein Uzi mitgenommen oder die Piper. So. Okay, was soll der Scheiß? Wer ist da? Oh Mann, hoffentlich sind's nicht wieder wilde Ghule. Au! So wie's ausschaut, hat sich der aa an Hut von einem Bruderschaftstrottel mitgenommen, ha? Kein Grund zur Sorge. Ich mach mir schon keine Sorgen mehr, Preston, ehrlich net. Ich bin mittlerweile schon Leid in diesem Spiel gewohnt. Ja, sicher. So, und jetzt geht drauf. Immerhin ist es nur einer. Ja, aber grad einer kann dir das Leben zur Hölle machen. Ich werde sie finden. Hier drüben. Ah, der ist dahinter. Kein Grund zur Sorge. Preston, ich mach mir keine Sorgen mehr, ich mach mir nur noch mehr Sorgen. Taschenlampe hin. Hab den Gegner aus dem Blick verloren. Ja, Preston, mach da nix draus. Ich sieh den aber wirklich net. Das ist doch scheiße. Und bevor ich die Dame jetzt da gleich weg hab, geh ich net weiter. Wo is die? Jetzt da. Jetzt bin ich zufrieden. Benzinkanister. Hilfe! Wenn sie versucht abzuhauen, töte sie. Du musst ziemlich stark sein, wenn du es hierher geschafft hast. Oh, das waren deine Leute? Ich dachte, die wollten mich zum Grillen einladen. Ha! Ich mag deinen Stil. Ist schon etwas her, seit jemand den Mumm hatte, so mit mir zu reden. Siehst du, Jake, hier ist jemand, der meine Zeit wirklich wert sein könnte. Nicht wie du. Sie werden mich töten. Ich hab dir alles gebracht, was du wolltest. Dinge von deiner Familie zu stehlen, beweist nicht deine Stärke, Junge. Allerdings könntest du mit diesem wunderbaren Schwert, das du mir gebracht hast, noch eine letzte Chance erhalten. Töte den Gefangenen und zeig mir, dass du doch zu was nütze bist. Du hast gesagt, wir würden Überfälle außerhalb des Commonwealth durchführen. Die Leute sind keine Gefahr für uns. Zeig mir, dass du töten kannst. Entweder du oder er. Oh Gott, was soll ich tun? Geh weg, Jake. Das musst du nicht tun. Bitte, lass mich gehen. Was wirst du tun, Jake? Ich will das nicht tun. Ich will nicht zu den Geschmiedeten. Ich will nur nach Hause. Wir werden größer. Ja. Entschuldigung, aber jetzt brauch ich Drogen. Oh. Ah, das is alles so scheiße mit den scheiß Geschmiedeten, Alter, da dreh ich schon durch. Irgendwas Nützliches? Na! Preston, lass uns bitte in Grad. Was wär's? Wir sind genau 12 Stimpacks, Alter. Verdammt noch mal, ja. Na also. Statuen in Siedlungswerkstätten, cool. Wait, wait, I'm sorry. I messed up. I panicked. Sei froh, dass ich eine Schwäche für dumme Tiere hab. Ja, ich hab's echt vermasselt. Tut mir leid. Ich sollte wohl versuchen, zu Hause alles ins Reine zu bringen. Ich hab zwar kein Recht, dich darum zu bitten, aber wenn du mir beim Erklären hilfst, dürfte es mit meinem Vater einfacher laufen. Wenn du ihm das Schwert meines Urgroßvaters bringst, wird sich das für dich lohnen. Er versucht immer fair zu sein. Ich warte an der Überführung in der Nähe der Farm. Jetzt is wenigstens die Scheiße vorbei. Gefangenen befreien. Ja. Ich verschwinde von hier. Komm mit, es ist gleich hier drüben. Ja, ja. Check.